Herzlich willkommen bei Bounty's Vacation. Wir präsentieren euch heute das Ferienhaus Boos, welches allergikerfreundlich ist in Dorum-Neufeld. Kommt mit! Hey, hold on, I'll stay here till it goes. You with your light can't let your shadows go. In the dark, we will find a place where love they find. In the dark, we will find in the warmth of the sun we will be one. Ich hoffe, euch hat dieser kurze Ausschnitt gefallen. Kommt mit, wir zeigen euch die Unterkunft. Sobald ihr reinkommt, befindet sich auf der linken Seite das Badezimmer. Ja, wir haben hier ein Fenster, somit kann man es auch hier schön lüften. Hier wurde wieder auf jedes kleine Detail geachtet. Eine Dusche ist vorhanden. Ja, und alles, was das Herz begehrt. Inklusive Waschmaschine. Das allergikerfreundliche Ferienhaus Boos bietet Platz für 4 Personen und ja, ist 62 Quadratmeter groß und hat eine Grundstücksflächenhöhe von 360 Quadratmeter. Die Küche ist voll ausgestattet. Auch hier haben wir alles, was das Herz begehrt. Wie man unschwer erkennen kann, haben wir hier auch einen Kamin, der uns ja auch für die gemütlichen Abende im Winter einlädt. Spiele sind hier vorhanden, DVD-Player, Flachbildfernseher. Nun zeigen wir euch den Garten. Nun befinden wir uns im kleinen, aber auch süßen und gemütlichen Garten vom Ferienhaus Boos. Ja, das Besondere hier ist, dass es auch das einzige Haus hier in dieser Region bzw. in dieser Gegend, ja, welches noch einen zweiten Balkon hat. So, die Aussicht dazu gleich. Und wichtig auch zu erwähnen, ja, dieser Garten und auch der Balkon ist in der Südlage gerichtet. Somit haben wir hier immer die Sonne. Und nun zeigen wir euch ja, die beiden Schlafzimmer oben. Oben angekommen befinden sich 2 Schlafzimmer. Auf der rechten Seite das erste Schlafzimmer mit 2 Einzelbetten. Und im ganzen Haus haben wir entweder Laminat oder Fliesen, welches natürlich gerade ja, besonders gut ist für die Allergiker unter euch. Ich stehe mal hier an der Seite und ja, genau gegenüber befindet sich das Schlafzimmer mit dem großen Doppelbett, sehr gemütlich, sehr schön eingerichtet. Wir haben hier hohe Decken, ja, und natürlich das Besondere, wir haben hier noch einen Balkon vorhanden und dazu hier die Aussicht. Das war's wieder mit Bounty's Vacation. Vielen lieben Dank fürs Einschalten und Zuschauen. Den Link zu der Unterkunft findet ihr wie immer unten in der Videobeschreibung. Bleibt auf diesem Kanal aktiv. Es kommen noch ganz viele Ferienunterkünfte. Bis Baldrian.